Beim letzten Mal hatte ich hier den Sand aufgestreut und der ist schon so gut wie trocken. Ich setze jetzt einfach mal daneben weiter an. Lass den von unten, von oben nach unten gleiten. Und das Ganze kann ich jetzt schon mal mit dem Leimwasser befeuchten. Wieder von oben nach unten vor. Und lasse der Sache jetzt erstmal Zeit, sich vollzusaugen. Sorg für eine scharfe Kante nach hinten. Habe ich jetzt ordentlich Leimwasser eingebracht, das soll jetzt ruhig etwas sickern. Währenddessen ergänze ich hier den Torf.
das mal so richtig satt voll werden. So, sieht so aus, als wäre ich ein gutes Stück weitergekommen.